wieder unterwegs. Ich übrigens in den Farben der Niederlande. Er da hinter mir mit Blau in der Farbe seines Normalzustandes, der hier auf dem Fahrrad sitzt und der hier unten sitzt. Die fahren irgendwie ja, in Zivil rum. Das sind also Beobachter. Aber jetzt kommt der Burner. Wir haben auf dem Fahrrad, pass auf, hier, der haut schon ab. Unser Michelin-Männchen in den Farben des Michelin-Männchens. Hier zeigt man das Michelin-Männchen. Da steht Michelin. Henk erfährt sich heute auf dieser Trainingsrunde seinen ersten Michelin-Stern. Das heißt Michelin. Das spricht man französisch aus. Ja, wo sind wir hier eigentlich? Irgendwo zwischen Niederkrüchten und nirgendwo. Gut, mal schauen, was wird. Wolken, gucken. Geht noch so, würde ich sagen. Ich denke mal, wir kommen trocken durch. So, weiter geht's in Richtung Niederlande. So, die Truppe ist da. Angekommen sind wir in Niederkuchten-Elmt an der ehemaligen englischen Kaserne. Und von hier geht es jetzt weiter in Richtung Horn. Du willst Wasser sehen, also Westkapelle. Also der Laute da hinten, wo ist er? Da, Originalzustand Blau, will Wasser sehen. Also wir fahren jetzt ein Stück weit Richtung Westkapelle. Gut. Also hier, wir haben jetzt hier so Gel, was ist das, Gelbezüge drauf? Gelbezüge, ja. Der Herr im Blau. Unser Michelin-Männchen hat auch so einen Gelbezug einen drauf. Aber jetzt pass auf, jetzt kommt es. Hier, Mr. Superschlau, er, ja, kommt er mit dem toten Schaf hier an. Plüschsattel. Damit sind wir angekommen in Elmt am alten Zollhaus hinter uns zu sehen. Und ab jetzt geht es im Sturzflug in die Richtung, weiter in Richtung Niederlande. Hat der Herr in Blau etwas zu sagen? Ja, nee, wir müssen weiter. Keine Müdigkeit vortäuschen. Ne. Die Grenze bei Rothenbach wieder überschritten. Wir sind wieder zurück in Deutschland, also jetzt ganz kurz zu Hause. Wenn ich mal so ins Wetter schaue, dann wird das auch Zeit. Also wir beenden hier die Tour. Weitere Videoaufnahmen machen wir nicht. Ich hoffe, es hat euch so ein bisschen gefallen und bei Komoot gibt es die Tour dann auch nochmal.